Gewächs, aber 5-0 für mich. Ja, aber gestern. Kennen wir gestern? Wenn wir vorher scheiße spielen, spiele ich ja nicht wieder gut. Ihr habt ja auch gespielt. Was? Ja, keine Ahnung. Ihr habt ja gegen Steinfeld gespielt. Noch gar nicht, aber wir müssen ja nicht besiegen. So, und ähm... Gestern verfolgt das ganze Spiel gegen die Spielvereine. Ja, das gewisse... Wir haben ja gegen Schäfer gespielt. Ich hab vielleicht 2 gewonnen. Ich hab vielleicht...